So, wir testen heute Dreikönigskuchen mit dem Miro. Bringen heim. Hunger. Wir gehen rein. Der Beat ist auch rum und der Kameramann ist auch rum. Bringen heim. Da, heute haben wir Dreikönigskuchen. Jetzt probieren wir den ersten. Also wir probieren, wir kaufen. Ja, schau mal, da sind wir beim ersten. Also die zwei Sechser wären 14. So, der ist hier im Reber, Schaffhausen. Da gehen wir nachher rein, würde ich mal sagen. Ganz Ja, ganz geil. Ja. So, So, im Coop jetzt sind wir City da im aussen haben wir auch noch. City. Mal schauen miteinander. So, jetzt gehen wir hier in die Zuckerbäckerei Ermatinger, ja. Ja, da haben wir im Migros noch. Schau mal, mit Schoki, mit ohne Schoki, mit das und Zeug. Ja. Ja, und jetzt nehmen wir die hier im Migros. Da gehen wir ganz geil rein, würde ich sagen. Nachher sind wir die. Wir bringen heim. Und dann bringen wir ihn heim. Wer mag das? Wir haben jetzt gerade vorher etwas gegessen. Ich mag gar nicht essen. Hast du noch Hunger, Bro? Ich brauche kein Mittagessen mehr. Eben, ist, was müssen wir? Wir schauen dann noch, wer alles den König hat und so. Natürlich müssen wir die Krone dann aufsetzen. Vielleicht der Mirko, der dreimal König wird. Ja, ich bin die bin ich immer. Also, Du, Nie geworden, früher in der Kindheit. Nie. Immer bin ich geworden, gell? Immer, immer. Und sogar die Heim, meine Oh, Tochter. wow. Ich so, ja, ich mache sie voll fertig. Ich so, du bist kein König. Du Hund, gang auf die Knie. Nein, mach, was ich sage, sitz Platz. Nein, Das ist eine gute Kopf. aber wir schauen heute, ja. Ich habe noch einen gekauft. Also, da haben wir jetzt die verschiedenen. Das ist Coop, das ist Müllerbeck. Schauen wir mal, wie das aussieht. Sensationell. Jetzt hat schon. Ja. Das sind die gleichen. Sagen wir's so. Und da haben wir von Reber. Macht so, Das ist alles von Schaffhausen. Und das war von. Wo ist das? Ermatinger. Ermatinger, die sind mit Schoki, das ist ohne Schoki. Und da haben wir noch von Migros. Da sind wir auch ganz geil drin. Mal schauen, der ist von Migros. Sensationell, jawohl. So, nebenbei sind wir da noch ein Dings am Machen. Er macht irgendein tamilisches Gericht. Etwas Dessert sind wir da noch am Also das Aufnehmen. ist eigentlich trocken. Jetzt Cool, tust du das ja, im ich Wasser zeige es euch nachher am Schluss. Im Warmen noch halten. So, jetzt ist der Dessert fertig. Schauen wir mal, so sieht das aus. Wie heisst das schon wieder? Abel. Abel. Schauen wir mal, sensationell, gehen wir jetzt nachher gerade rein. Und nachher, da wartet schon die Dreikönigsküche. Schauen wir mal. Sensationell. Vergessen nicht, mir zu folgen auf YouTube. Und auch an Miro könnt ihr auch folgen. Ich blende so ein, wie er heisst. Miro, ich habe Hunger. Genau, ich blende so nachher ein und könnt ihr schön folgen. Bringen den heim. So, jetzt gehen wir rein. Was Licht jetzt noch. Ich habe Süße extra ein Müssen bisschen noch reingehen. angepasst, dass er nicht viel Süß drin hat. Sonst könnte man sonst. Kann man noch mehr süßen, genau. Ja. Weil du selber nicht so Ja, ganz geht süß hast, nicht oder? rein. Ich liebe nicht süß, ich habe es nicht so gerne. Ja, ich auch Ich habe nicht Genau. gewusst, wie. So, das ist jetzt schön angerichtet. Die werden wir jetzt testen und reingehen. Schauen wir mal schauen miteinander, wer König wird. Ja, haben die Krone vergessen. Die Krone ist vergessen worden. Nein, das ist da. Aha, beim einen Ding. Ja, es gibt viele Kronen. Schau. Die ist die schönste. Bring ihn heim. Jetzt, welcher So, der jetzt geht's bald Beste los. ist? Wir gehen rein, schau. Bring ihn heim, schau. Also, jetzt geht's los. Bist du schon am Filmen? Nein. Wo ist das Mikrofon? Da. Bring ihn heim, bring ihn heim. Also, jetzt kommen wir zum zweiten Teil vor der Kochshow. Und zwar testen wir drei Königskuchen, oder? Wir haben hier diesen vom Coop. Dann der Ermatinger ist das. Das ist vom Jetzt Müller. weiss ich, Ermatinger. Jawohl. Das ist vom Müller, das sieht man gerade, weil der andere Müller, der macht alles sehr hell, hat er mir mal erklärt, oder? Ja. Weißt du, immer gerade, der das immer möglichst kurz im Ofen hat, gerne helles Brot, oder? Dann haben wir den haben wir vom Migros, haben wir verschiedene, mit Schoki, mit Sultanine und ohne. Und da beim, was ist das noch? Ermatinger haben wir Nein, der ist doch Ermatinger. Ah, der ist Ermatinger, genau, dann haben wir einen mit Rosinen, einen ohne. Beim Müller gibt es nur einen, er hat gesagt, nur der traditionelle. Der sind heißt der? nicht, wie bitte? Wo sind die da? Ja, ich weiß doch gerade erklärt, uns zuhören. Ich rede die ganze Zeit. Also, er ist vom Müller und sonst weiter. Und was so ist, es hat immer so eine Plastikfigürchen drin und wer das überkommt, kommt eine Krone über. Dann schauen wir mal, wer die schönste Krone hat, oder? Die wir alle 100 Stutz nicht mit. Es ist auch interessant, sie hat die gleiche Verpackung, hat nämlich der Ermatinger und da ist auch die gleiche gewesen. Das ist, wo ist das nochmal? Das ist schon durcheinander. Hier ist der Ding, ja. Ah, Reber, oder? Warte, wer Reber. Der ist vom Reber, genau. Das ist vom Reber. Der Reber hat es noch gut gemacht, Ja, der hat das ist draussen Reber, ja. einen Stand gehabt. Ja. Und dann sind alle und gedacht, oh, ich muss einen Frühlingskuchen kaufen, dann haben die anderen nicht. Die haben dann gesagt, das ist zu kalt, der Stand. Der Stand ist noch clever, alle Leute laufen durch und denken, oh, ich muss noch den kaufen und schon zack, oder? Zum Kotzen, ja. Nein, das ist super. Also, welche Und- gehen wir jetzt zuerst rein? Ja, das ist egal. Aber und der Müllerbäcker hat gesagt, er hat nicht die Plastikfigur, er hat eine mega schöne Figur drin. So, jetzt fangen wir an, oder? Kolbenform, oder? Und in der Mitte jetzt nicht, das ist außen dran. Das ist aussen dran. Ich fange jetzt mal an beim Müller. Müll, probieren wir den Müller zuerst. Jeder mit eins da. Also Aber wir Müller. machen ja jetzt ganz Essen die ganze Zeit, oder? Jetzt fangst du mal an. Ja, ich nehme den. Müller ist der Erste, oder? Chichi Bomba hilft auch. Also ich nehme nicht ganz. Nein, du musst schauen, ob du König Ah, bist. ich bin schon rein. Warte, wir gehen rein, muss ich sagen. Ich sag dir Bierenweich. Ja. Aber du musst schauen, ob du König Wir bist. gehen König, also. Wir gehen rein. Also ich habe mal keinen König. Kann nicht. Ich kann nicht. Wie weiss man es nicht, wir haben nur die Hälfte genommen. Also mit Jockey drin, ne? Jetzt Nein, müssen nicht wir mal Schoki. gehen, ja? Rosinen, Rosinen, Sultanin. Okay? Geschmacklich sehr gut. Ja, super. Frisch. Aber hey, gib mir die Note von 1 bis 10, komm. Ich würde sagen auch 8, ja. Ja, mega gut. Ja, du musst nur lange nehmen. Du musst nur schauen, ob das Ding, ob der König Ja, ist. eben, lass mir auch noch ein Stückchen dann. Ich will auch probieren. Ja, kann man schon gut. Ja, nein, schon gut. Ja. Hä? Aber das ist ja jetzt auch so eine Plastikfigur. Aber der Müller hat doch gesagt, er ist so ganz spezielle Figur drin. Nein, das war nicht der Müller, gewesen, oder? Ah, doch. Doch, das war der Müller gewesen. Die hat man müssen kaufen, die Figuren. Ah, die haben wir müssen kaufen. Ah, Krone Hans. Ja, das ist das gleiche Plastik wie immer. Jetzt haben wir so gefreut, dass das eine Figur drin ist. Ah, Ja, schade, wir wollten vor dem 20K machen. Ja. Also ich würde sogar sagen, nein, das ist sehr gut. Also vor allem da in der Vor allem das in der Mitte, schau mal. Maschallah, das ist... Hey, ich will auch probieren, Mann. Fein. Müller, Becker, King. Dann das ist mit Job. Hey, von 1 bis 10, gib die Note. 9, 9. 8. 8. Ja, sag ich nicht. Total, Mitte. Ah, Müller sehr gerne, ja. Schau, Okay, hey, leg das alles wieder da nicht, wo es war. Ja. Ja. Gehört. Ja. Also das ist das gewesen, oder? Ja, alles wieder da legen. Aha. Nein, nicht wegen dir. So, dann kommen wir zum Ermatinger. Oder das ist Ermatinger. Jockey. Ermatinger mit Jockey. Ermatinger und Jockey. Ja. Ja, so mit Jockey, ja. Beide gleich, oder? Nein, das ist mit Jockey. Mit Jockey. Also der beide sind gleich. Geht rein. Das ist auch nicht mit Jockey, oder? Wir wollen den König! Finger, Ermatinger! Das ist gut. Mit Jockey ist noch recht fein. Mit Jockey ist super. Ist ein bisschen leicht hart, habe ich das Gefühl. Ja, er hat halt anders, das ist anders Mehl. Oder so. Ja, mega gut. Aber Das ist mega geil, ja? 9 von 10. 9 von 10. Der ist besser wie der andere. Ja, mit Jockey ist halt gut. Und der ist mit Schon der nächste dran. Okay, von wo ist der? Auch Ermatinger. Aber der ist der mit Rosinen. Ey, jetzt durcheinander wartet. Ja. Da müssen wir noch den König finden. Das ist der König. Ja, mit dem Jockey fein. Sehr gut, ja. Und Schoki. Bessere Qualität. Also, Ja, gefällt dir besser. Willst du noch ein bisschen? Nein, du darfst nicht so viel essen, gell? Von Brot. Kannst du noch ein Aber bisschen? der schmeckt gesund, der gut. Ja, gesund weiß ich nicht. Gesund, aber- ja. Doch. Du musst in der Mitte schon. Haben wir schon Rabatt gehabt. Wir haben beide den König drin, wo ist dein König, Bro? Bring it heim. Nein, bring ihn rein. Ja. Coop, Coop, Der nächste. Und der Coop hat auch schon Aktion gehabt. Coop, schau. 44. Wir gehen rein. Weil die Coop. Coop. König haben wir keinen. Da haben wir keine Note gegeben. Ja, das ist Als König, oder? Nein, Ich muss sagen, ich finde es sehr Kein gut. König. 8 von 10. Beide. Der mit Schoki Gigi ist geil. Bomba, schau. Kann Schoki sonst eigentlich gar nicht so gerne. Das ist schon. König Nummer 2. Schon wieder. Und da haben sie immer die gleiche Figur. Kaufen sie immer überall ein. König! Da haben wir den König noch nicht aufgedeckt. Ja, bring ihn heim. Zwei Könige, ja. Der Rohr. Hey, Coop, was gab es denn? Also, dann würde ich sagen, gehen wir So, also wir gehen jetzt in den nächsten drei. Jetzt gehen wir im Migros rein. Migros, vom Migros Takeaway. Bring ihn heim. Das ist er. Da haben wir, Aha, ja doch. Aber das ist gar nicht Takeaway. nehmen wir ein Stück. Gehst du auch noch rein da? Kein Krone, ich habe kein Dings. Ich probiere die Krone zu installieren. Hast du das Ja. geschafft? Wie hast du das geschafft? Ja? Ja, die Krone da, wie geht denn das? Lass mir helfen da, das ist blöd. Ich habe noch nie den König gehabt. Die Krone da, das ist ja bei dir schon installiert. Ja, du musst noch einen nehmen. Der Bierenweich ist wieder König. Schau wieder. Der ist vom Migros. Der Sieg ist König geworden. Der König Nochmal. hier. Das ist aber sehr gut. Ah, Bring ihn heim. der finde ich jetzt besser wie der vom Coop. Ah, der Der König. ist weich. Fluffig. Der König haben. 7 von 10. Ein Großen hat es nicht. Das ist aber gut, der von mir, ja. Sensationell. Sensationell. Was ist denn für eine Note, Bert? Was bist du für eine Note? Coop hat 7 von 5 gehabt. Ja, 7. Also vom Coop ist nicht so gut Ja. gewesen. Aber ich das ist sage schon euch, das ein bisschen Beste ist älter. das. Ja, das ist In der Mitte, Ja, in der Mitte, musst du mal schauen, in der Mitte ist Liga-König. Von wo ist das? Das ist Was gibst du für eine Note am Migros? Ja, 8. Vielleicht, 8. 7. Ah, also nicht an 8, nein. Ja, wieder. Der, da fehlt Zucker, ja. Er hat den König gehabt, der Kameramann, ja. Das ist ein bisschen leicht hart. Ja, sensationell. 6 von 10. Okay. Bei den Römer hat es das schon gegeben mit dem Was Gott, Königskuchen. ich muss meine. Ah ja, braucht auch noch eine Krone. Bei den Römern hat es das schon gegeben mit dem Königskuchen, oder? Das ist einfach, die haben da Bohnen versteckt, oder? Und dann hat es irgendwie mit den Christen haben das auch noch übernommen. Und dann ist es ist praktisch so ein Übergang von Weihnachten wieder zum Alltag, oder? Und Genau, ja, Weihnachten in Baden-Württemberg, also ich bin ja in Büsingen in die Schule gegangen, dort hat man, das ist ein Viertag. Also die haben den Berchtholdstag, haben die nicht in Deutschland, aber der Königstag, der 6. Januar, ist ein Viertag. In Büsingen ist Baden-Württemberg, Bayern auch, also die katholischen Bundesländer von Deutschland. Ja. Jawohl. Genau. Jetzt habe ich die ganze Zeit da hier Ist es haram, das zu essen im Islam, Bruder? Okay. Dann Dann, zum Schoki noch, ey. ist okay. Oh, aber der sieht saftig Ja aus. gut, das ist eine Ja, Ernte. die sind am Reben, Hallo. die sind wahrscheinlich die teuersten gewesen, auch, oder? Der sieht Ja, sensationell aus. Also hä? komm, gebt euch noch Schoki vom Migros. Schoki vom Migros. Probieren wir Schoki vom Migros. Ist der König drin, ja oder nein? Nein. Also da ist jetzt, muss ich sagen, da habe ich jetzt den Schoki vom der Schoki vom Ermattinger habe ich besser gefunden, vom Coop gibt's kein Schoki. Ermatinger ist besser. Ja, der Ermattinger Das ist also, wenn ich Schoki. jetzt Schoki Brot esse. Ja? Ja, also weißt du, der Ermattinger Schoki, gewesen, der ist sehr gut gewesen. Der ist vom Migros mit Schoki. Da ist Ermatinger tausendmal besser. Ja, Ermattinger Schoki viel besser als beim Migros Schoki. Da hat niemand den König gehabt, hä? Ohne König sogar. Nein, nicht schon nicht. Da. Da noch nicht mehr. Da oder da. Ja, ich schau, der Miro wird nach. Bring ihn heim, Miro, bring ihn heim. Ich kann ihn nicht. Hä? Der Bier. Nein, das ist nicht drin. Ah doch, ich kann nicht. Bring ihn heim! Bring ihn heim! Das ist die. Das ist, So, das ist jetzt der optisch schönste vom Reber. Ja, das ist aber ganz gut, ja. Ja, das ist Der ist schön weich und Ja, sehr also, weich, sehr fein. ja. Ich finde jetzt auch sehr gut, ja. Und dann haben wir noch den, einfach den jetzt noch ohne. Ja, gar nicht drin. Ohne. So sieht's aus. Der wäre noch ohne Sultan. Er muss da drin sein. So. Ist er aber nicht. Ja, jetzt auch noch einer. Nee, beim Reber hat es einfach keine drin. Ey, was gebt ihr da für eine Note? Ich habe jetzt alle drin. Den finde ich sehr gut. Würde ich sagen, Sensationell. 9 von 10. Da Ja. hat's keinen. Ah, ein 7. 7, du, Mirko, was gibst du denn für eine Note? Ein 7. 8. Kannst du sie verworfen lassen, oder? Ja, nein, hat's keinen. Da ist keine. Weißt du nicht? Da kann ich 10. Ein 7. Das ist ein Skandal. Jemand hat ihn gefressen vielleicht. Nein, Nein, ich kann es jetzt auseinanderstücken. Ja, da. Da muss ich nicht in die Mitte rein. Nein, das ist nie. Mitte ist das nie. Das ist nie. Hast du das Figur vergessen? Ja. Da ist der König, schau mal. Nein, der ist Das ist auch sehr weich. Da hat's auch keins. Mmh. Wieder weich. Bring ihn heim! Wird deine Figur ausgegangen? Oh, da hat noch ein riesen Haar da. Ja, aber das ist glaube ich Walter. Wieso ist das für ein Haar? Die haben jetzt gar keine drin. Doch, da. No, nein, danke. Ah, eine. Maschallah. Also den doch. Sensationell. Und bei dem nicht. Nein. Also, Sehr gut. schmeckt mir sehr gut, aber Bring ihn Figur heim. vergessen. Schreibt in die Kommentare, was als nächstes ist. Beide 8 von Also welcher ist der beste? 8 gewesen? von 10. Sag mal. Wer ist der Beste gewesen? Ey, die- Also Müllerbeck kann ich sehr gerne gehabt und Für mich ist und der ist auch super. für mich ist der am besten gewesen. Ja, der Ja, vor allem das in der Mitte. Schau mal. Ah ja, das ist geil. Zuckerbäckerei Ermattinger ist das. Schau mal, sensationell. Ja, der hat dich sogar noch ein paar kennt, gell, von der Mitarbeiter. Ja, Der hat genau. gesagt, der kennt dich. Ich kann es mal. Ja. Der zwei sind die Besten. Das ist das. Wow. Hier vom Beck. Das ist ein Migo Coop. Migo Coop. Also, schreibt in die Kommentare, was noch das nächste ist. Aber beide halt. Schönen Abend.